Freundinnen und Freunde draussen, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich hoffe, ihr habt einen wunderbar schönen Tag. Ohne Scheiß, merci vielmals fürs Feedback auf die letzten Videos. Zum Beispiel das 50 Fakten Video hat bis zu 600 Daumenglieder nach oben bekommen. Das hat mich sehr gefreut. Wirklich merci vielmals für das. Heute gibt es endlich wieder mal eine Vlog-Station mit dem Magalut. Und zwar gibt es in Basel einen neuen Trampolinpark und da gehen wir jetzt auschecken. Kein Plan, wo wir hier sind. Wir suchen den, der ist irgendwo in dem Industrieareal. Wo ist der scheiß Eingang? Eingang, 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 Eingang. Eingang. Du weißt, wo der Eingang ist? Ich glaube, ich weiß, wo der Eingang ist. Er weiß, wo der Eingang ist. Eingang. Kannst du mal kurz appreciate, wie groß die Pflanze ist neben dir? Dann läuft er so ein bisschen durch, wegen so nie. Dann läuft so drunter, oder? Ja, wir haben es in die Halle reingeschafft. Das ist das gute Stück. Und ohne Scheiß, gebt mal unsere Shirts. Die Different. Jetzt machen wir mal hier eine Einwärmrunde. Alter. Also Mates, wir müssen jetzt mal ein bisschen System in den Vlog bringen. Das hier ist die Halle. Hier hat es zwei gute Trams. Alle anderen Trams sind so mittelgute Funpark-Trams. Und vorne hat es noch eine richtig weiche, ohne Scheiße, richtig weiche Foam-Pit. Gehen wir nachher noch an. Falls ihr euch fragt, wieso ich heute nicht so viel Trick mache, liegt das einfach daran, dass ich vielleicht nicht so viel geschlafen habe die Nacht. Muss ich ein bisschen aufpassen, was ich mache. Aber ich will da oben drauf einen Backflip machen auf dem hohen Dings. Send it! Oh. Yes! Geil! Woohoo. Das ist so weird. Oh, das ist natürlich sehr nice. Was hat dein Bein gemacht? Ja, ein bisschen viel auf da. Oh, okay. Oh, gut. Ah. Jungs, Alter! Der Adi ist am Rauskraxeln, es gibt nichts so Anstrengendes, nichts, wie aus diesem Foampit rauszukommen. Es gibt nichts Anstrengendes, als aus dieser Foampit rauszukommen. Schwer! So, soll ich dir zeigen, wie man einen Full-In macht? Ja, oh! Ja! Oha! Nice! Nein! Das ist deine Macht. Oha! Ja! Nice! Ja! Ah! Oh! Oha! Oha! Es ist eindeutig der Punkt gekommen, wo es so viele kleine Kinder hat. Alter. Ich habe nicht so viel geschlafen gestern oben und jetzt bin ich Doch dezent müde. Aber es war sehr ein lustiger Tag gewesen. Das ist jetzt also die neue Trampolinhalle, die es in der Umgebung Basel gibt. Wir sind jetzt so quasi so ein bisschen Trampolinhalle bewertet worden. Tester. Genau. Wir sind Bounce, wir sind Bounce. Ich denke, es ist in Zürich noch neues aufgegangen und vielleicht gehen wir auch mal dort hin schauen, wie es dort so aussieht. Auf jeden Fall, das hier in Basel ist saugeil. Man merkt, es ist nicht so auf Pro-Sport in Anführungszeichen ausgerichtet, also mehr so ein bisschen familienlässig Zeug, wo man mal ein bisschen trampen kann. Hat halt leider keine Supertramps. Wo man ins Universum bounced wird. Sonst eigentlich ganz gediegen. Jetzt kommt das Auto, jetzt muss ich auf die Seite gehen. Sonst eigentlich ein nicer Park und dann würde ich sagen, was es gesehen von dem Video, endlich wieder mal etwas für die, die immer gesagt haben, mach wieder mal ein Tramp-Video. Da ist euch ein Tramp-Video gesehen, jetzt gibt es fürs nächste Jahr wieder keins mehr. Nein. Gut, hätten wir das abgehökelt. Spaß. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst doch ein Like da, tönt den Kanal abonnieren und natürlich nicht vergessen, die Glocke aktivieren. Das geht etwa so. Und dann sehen wir uns beim nächsten Video. Peace! Und Blümli. Man merkt, glaube ich, nicht, dass ich nur 4 Stunden geschlafen habe.